So wie nun also im Odenwald seemännische Traditionen aufzuspüren und auf Jan Scheidt zurückzuführen sind, so stieß das Institut für spekulative Heimatgeschichte in langjähriger, intensiver Forschungsarbeit auch auf Spuren von Jan Scheidt in aller Welt. So hatte Jan auf einer Fahrt von New York zur Walfish Bay an der Südwestküste Afrikas einen entflohenen schwarzen Sklaven, Matusadona Tshitsitsi, kennengelernt. Matusadona wollte sich von Walfish Bay aus zum Heimatort seiner Vorfahren am Ufer des Limpopo durchschlagen. Dass Jan und Tshitsitsi zu wahren Freunden wurden, lag nicht zuletzt an der Begeisterung des Afrikaners für Jan Scheidts odenwäldische Heimat. "Amen", hatte er Jan angesprochen. "Amen, where you come from? Odlewald? Odlewald? A crazy man, crazy, tell me more." Und Jan erzählte von Hammelbach, Ammelbach, a crazy man, von Kröckelbach, Göggelbach, Göggelbach, tell me more, von Kleingumpen und Großgumpen, Gumbe, von Obermumbach, Bumbach. Die sich daraus entwickelnde Freundschaft ging so weit, dass Jan Tshitsitsi auf seinem beschwerlichen Weg zu den Ufern des Limpopo begleitete. Sein Aufenthalt blieb nicht ohne Folgen. Noch heute ist in einer bestimmten Region der schier undurchdringlichen Wälder am Limpopo ein Lied zu hören, das einzig und allein auf den Besuch Jan Scheidts zurückgeführt werden kann. Don't go.